Team-Captain ist der Hamburg Level 2. Ja, du nicht. Du ich auch nicht. Go, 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 go! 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 Ja, nee, das ist okay, aber... Geh zurück im Base. Go, Dieter, more patient. Go, D9! Blue 88! Hold it! Hold it! Hold it! Hendrik! 2. Right. Blue 88! Blue 88! Go deep, go deep, go deep, Hendrik, go deep. Oh! Hey! Ich kann mehr spielen. Okay, let's go. The running game now. Let's go, Nico. Let's go. Run! Told you. Let's go. Let's go, guys. Storm A, Jungs. Storm A. Ich wusste, dass das Play kommt. Komm schon, Nico! Der Winkel, Nico, du machst das riesen. Wir möchten ein Monster. Caught it! Gut. Magst du eine Bill? Lass Sebastian noch spielen. Black 88! Black 88! Look up! Run! Chris, relax, ja? Relax. Kannst du ihn play? 99! Hey! Green! 99!
Oder Eishockey. Du spielst Brandons Position, ja? Orientier dich. Oder? Er spielt auch Brandons Position, ne? Genau, er hat jetzt als letztes hat er Brandons Position gespielt. Er spielt Tackle. Je nachdem, wie der Call ist, immer zur Strong Side. Weißt du? Okay, let's go, D. Let's go. Wenn Liz kommt. Run! Run! 10! Oh, Jungs. Dominik! Hinterher und aufhalten! Hey, weg da! Wer ist die 56? Wer ist die 56? Oh, schön! Good job, Mattis! Good job, Chris! Yep.